Also ich bin's Merkpartan. Das ist mein erstes kleines Video und ja, ich würde mich freuen, wenn ihr das Video liked oder mich abonniert. Ja, ich habe mir ein kleines Tutorial ausgesucht und zwar zu dem Song, Kaffsong, also zu dem Becher- oder Tassenlied. Und ich zeige euch heute, wie ihr den Rhythmus machen könnt. Ja, also als erstes klatscht ihr zweimal die Hände. Und dann klatscht ihr mit der Hand entweder auf Tisch, Boden, Stuhl, was auch immer ihr als festen Untergrund genommen habt, oder auf die Becher-Unterseite. Also so oder so. Ja, und danach klatscht ihr noch mal in die Hände, also so. Wenn ihr das gemacht habt, dann stellt ihr den Becher rechts neben euch. Also so. Okay? Das war jetzt die erste Sequenz. Jetzt kommt der zweite Teil. Dann klatscht ihr am Anfang noch mal in die Hände und nehmt dann den Becher so. So, als würdet ihr trinken, nur dass die Öffnung nach links zeigt. Also so. Okay? Also jetzt noch mal ganz von vorne. Und dann haut ihr mit der Handfläche auf die Öffnung. Also so. So, Entschuldigung. So, Entschuldigung. Danach nehmt ihr hier die Kante und schlagt sie auf den Tisch, Stuhl, was auch immer. Ja? Doch. Ja? Doch. Ja? Doch. Ja? Doch. Ja? Sag mal ehrlich, wem ist ihr Ficken? Also jetzt noch mal ab der zweiten Sequenz. Genug von diesem Schwuchtelscheiß. So, Entschuldigung. Und jetzt gebt ihr den Becher in die andere Hand, sodass die Öffnung zu euch zeigt. Die Hand ist dann wiederum frei und die legt ihr auf die gegenüberliegende Seite. Und das gleiche macht ihr dann auch mit dem Becher, dass es wieder ein Geräusch ergibt. So. Ja, so. Entschuldigung. So, mal ganz von vorne. Das war ganz langsam. Okay? Okay? Ja, und das kommt jetzt immer mehrmals hintereinander. Okay? Jetzt? Habe ich euch das quasi erklärt und jetzt könnt ihr den Becherrhythmus machen. Ja? Puder. Ja, sag dir schick Bescheid. Ich bin voll am Start und so. Okay? Ja. Also das war's mit meinem Tutorial. Okay? Doch. Ja? Doch. Ja? Doch. Ja? Doch. Ja? So, Leute, ich bin jetzt raus. Ich hab keinen Bock mehr auf die Schwuchtelscheißung. So, Entschuldigung. Tschüss. Ich hab keinen Bock mehr auf die Schwuchtelscheißung. Ich hab keinen Bock mehr auf die Schwuchtelscheißung. Ich hab keinen Bock mehr auf die Schwuchtelscheißung. Ich hab keinen Bock mehr auf die Schwuchtelscheißung.